Skyro Beats Hab ich live besser drauf Du Abfallgesicht, du stinkst aus dem Maul wie ein Hund Dein Mic verstellt sich ja nicht so ohne Grund Reimtechnik auf keinst, aber machst auf starken Larry Breit gebaut im Track, aber bist so scheiße und wack, das ist ein Tatsache Schau doch mal der Wahrheit ins Gesicht Deine Quali war peinlich, mehr dann aber auch nicht Aber okay, ich hake den Rotz ab, so wie ein Nike-Zeichen In den Battle schiebe ich dich zur Seite, so wie Kleinsweichen